Ein Video im Internet von einer Veranstaltung da. Immer dann, wenn ein Kabarett ist, ist diese grüne Natur-Arena gesteckt voll. Da sind da 2000 Leute. Diesmal waren meine Freunde da, und zwar der Felbel und der Nowak. Zwei großartige Typen. Und der Felbel hat im Internet geschwärmt, dass er ihm kein Gelsenbissen hat. Er hat gesagt, hier gibt es keine Gelsen. Hätte er mich gefragt, hätte ich gesagt, du, die stehen ja nicht auf Alkohol im Blut. Oder haben Sie schon einmal einen Angesoffenen gesehen, der sich über einen Gelsenstich beschwert hat? Ah, die gehen dort hin, wo es ausgesteckt ist. Ich kriege sie, jetzt ziehen sie die Runden und dergleichen mehr. Also, das war die Lebe. Was macht Sie eigentlich? Warum bin ich da so lange? Kommt Sie raus? Ja, ist ja in Ordnung. Jetzt haben wir genug Quatsch, jetzt sehen wir wieder was. Übrigens, das war auch erst unlängst wieder eingefallen. Gib mir irgendeinen Donau. Einen Donau. Einen Donau. Na, die geht. Kann ich eine höhere Donau haben? Ja, weil dann gehe ich mit der Stimme runter. Ja, ich war vor vielen, vielen Jahren bei... Hör auf! Vor vielen Jahren war ich bei einem Konzern vom Harry Belafonte. Und damals gab es, zufällig gab es zwei Hits. Und ich schwöre Ihnen, es war so, der Belafonte geht auf die Bühne und singt... Und der ganze Saal brüllt, wir fahren nach Latsch. Ich habe nie gesehen, dass einer mit so einer Haut vor einem Bleisch werden kann. Sie können sich gar nicht vorstellen, wie der drei geschaut hat. Der hat glaubt, der ist in einer Stadt, wo überhaupt nur Depperte sind. Da ist er nicht so falsch gegen, aber dass er es gleich rausgefunden hat. Wir fahren nach Latsch. So ein Scheiß. Okay, aber versuchen wir das andere. Ich sing, singen Sie jetzt nicht auf, wir fahren nach Latsch. Deo. Deo. Ich glaube, das lassen wir. Mach mal ein Bananenbrot. Davon trau mich noch heute noch. Ich habe wirklich nichts dagegen, dass ich oft in Englisch trau, aber diese deutschen Untertitel gegen einen Marsch. Also nochmal, Deo. Deo. Wird ja langsam. In Lines haben wir dafür drei Tage gebraucht. Das werden wir da noch schnell sagen. So. Daylight's coming, I wanna go home. Sing es mit mir. Deo. Deo, dee, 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 dee. Deo, dee, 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 dee. Daylight coming, I wanna go home. Er hat's verziehen. Obwohl er noch lebt. Der Bellafonte, ich nehme mir jetzt nicht gerät. Work all night on a drink of rum. Daylight coming, I wanna go home. Stuck banana till the morning come. Daylight coming, I wanna go home. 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 Das ist Kunst. Das hat schon der Nestrol gesagt. Etwas nicht zu können ist Kunst. Weil wenn man's kann, ist ja keine Kunst. Also war ein gescheiter Mann der Nestrol. Okay, das war ja nicht schlecht. Was? War ja nicht schlecht. War ja nicht schlecht, sag ich. Was hat da nicht gepasst? Machen wir es noch einmal vielleicht. Sagen wir einmal? Okay, aber wenn es wieder nicht hinhaut, dann sag dir, was nächstes Jahr im S. Ich bin selbstständig. Der Marion ist wurscht, weil die Notstandshilfe ist so, dass eh keiner arbeiten will. Also, okay. Von wo weg willst du das probieren? Wo heißt das gern? Am Anfang. Am Beginn des Amts. Wenn du einmal ausreißt wegen dem Blödsinn. Warum schreist du mich auch? Weil ich der Sänger bin. Ich hab so viel Licht ins Dunkel gemacht, ich hab euch richtig gern. Ich geh dann für euch zusammen. Work all night on a drink of rum. Die Leid come and we wanna go home. Stuck, Bananas in die morning, kummer. Die Leid come and we wanna go home. Komm, Mr. Jedermann, geh mal bis und sterb. Die Leid come and we wanna go home. Wenn auch dagegen sind die Hofmannstaschen her. Die Leid come and we wanna go home. Jedes Jahr stirbt dieser reiche Stutzer. Die Leid come and we wanna go home. Als Paradestück von Bayer und Schmutz. Die Leid come and we wanna go. Das Ende. Deee-o. Wie war Deo. Du bist Linger-Singer. So macht's der Böder-Fotten. Wir sind schon so langsam, dass ich gar nicht mitgekriegt hab, dass der an ankommenden Parkinson schnurlt. In der linken. Aber ich nehme ihn immer zum Zug erstrahlen. Na gut. Deee-o. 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 Die haben gesungen. Da hältst du die Pappen. Die Leid come and we wanna go home. Die Leid come and we wanna go home. Die Leid come and we wanna go home. So ist es. So. Jetzt machen wir aber wieder was. Wirklich? Was ist denn die Leid? Gut. Nein, nicht. Da gehört kein Blas her. Wir haben ihn nur geprobt. Das machen wir hin und wieder so per Hetz. Da haben wir schon andere Plätze leer gesungen.